Musik Ich darf dir nichts geben Warum nicht? Weil ich nicht all eure Schweinereien mitmache? Wo habt ihr ihn hingeschleppt? Ins Depot, auf die Insel Und wenn man ihn findet? Geh dich in den Dreck an Und du misch dich gefälligst nicht in unsere Angelegenheiten Raus mit dir, du Idiot Was hast du mit Hartwig vor? Willst du ihn liquidieren? Tut dir wohl leid, was? Wir riskieren unseren Kopf Hör auf mit deinem Gejammer Verschwinde Carlos Ich liebe dich, aber Du machst nicht mehr mit Du bist hysterisch Zeit, mir zu verlieren Bringen Sie sie her Bitte sehr Bitte Nehmen Sie doch Platz von Herrn Krüger Frau Herr Krüger, wir sind leider gezwungen, Sie hier zu behalten Weil Sie sich in Lebensgefahr befinden Ist etwas mit deinem Hartwig passiert? Er ist verschwunden Und dasselbe könnte Ihnen passieren Deshalb haben wir Sie eben in Schutzhaft nehmen müssen Und bitte seien Sie uns deshalb nicht böse Muss ich wirklich hierbleiben? Herr Ich bin herzlich willkommen herein